Beispiele der Repräsentation in Literatur und Film. Simone de Beauvoir, hier noch einmal provokant, natürlich an dieser Stelle. Oui, ben c'est un texte fondamental dans l'histoire de la vieillesse au XXe siècle que l'ouvrage de Simone de Beauvoir, et qu'il faut peut-être aussi replacer comme un écho 30 ans ou 25 ans après le deuxième sexe, qui était le grand manifeste féministe de l'après-deuxième guerre mondiale. Et je pense que c'est aussi intéressant d'interroger les représentations de Simone de Beauvoir, parce que Simone de Beauvoir a une vision très pessimiste de la vieillesse. Elle entame ce travail de la vieillesse quelques années après la mort de sa mère, qu'elle a accompagnée, une mort très très douloureuse pour l'autrice, qui a vraiment vécu ça comme une épreuve personnelle, une déchéance du corps et de l'esprit de sa mère, et donc ça habite complètement le travail. Ce qui est intéressant, c'est que dans le mouvement féministe des années 70, 70, la vieillesse n'est pas forcément vue comme une épreuve ou une étape négative. Il y a tout un mouvement de requalification positive de l'expérience de la vieillesse, de représentation positive. Le célibat, enfin le veuvage des femmes est aussi un moment d'émancipation. On n'a plus les enfants, le mari est décédé, on peut entamer une nouvelle vie où sa propre destinée est au centre. Donc il y a aussi des expériences contradictoires qui peuvent être envisagées en littérature et dans l'ensemble des représentations sociales et culturelles. C'est un peu l'objet du livre que j'ai publié, mais qui montre que c'est vrai que le vieillard ou la personne âgée, dans ses rêves, quand elle s'imagine, quand elle se représente mentalement soi, elle n'est pas vieille. C'est la même personne, c'est l'illusion rétrospective, l'illusion de la biographie, mais dans nos rêves, on se pense comme un individu, on n'a pas forcément l'âge immédiatement. Alors quand on se lève et qu'on a mal au dos, oui, mais pas nécessairement dans les projets de voyage, dans voilà. Et tant qu'on est dans cette envie de la vie, pour reprendre la citation de Nietzsche tout à l'heure, on a encore des perspectives d'un âge de la vie comme les autres. Et ça, c'est de nouveau le grand avènement des années 60-70, de cette vieillesse qui, avec la retraite, avec les pensions, avec une médecine adéquate, permet de vivre un âge à égalité des autres. Et là, ces représentations-là, aujourd'hui, ont été complètement effacées de notre conscience collective, nos imaginaires, depuis une vingtaine, trentaine d'années, à cause de la question du vieillissement démographique, de l'offensive sur la question économique, qui fait qu'on a perdu de vue le sens profond de cette vieillesse gagnée sur la vie. Also noch einmal sind wir eingeladen zu differenzieren zwischen diesem inneren und den gesellschaftlichen Aspekten und den verschiedenen Bildern, die wir haben und uns erwehren müssen gegen diesen potenziellen Pessimismus, der hier eigentlich der Fall ist. In der konkreten Praxis etwa der Gerontopsychiatrie, wie erleben Sie denn das auf Patienten- und Angehörigenseite? Pessimismus, Optimismus, was begegnet Ihnen denn hier eigentlich auch an, wo Sie merken, da werden Bilder transportiert und es gibt das individuelle Moment? Also das ist, glaube ich, ein vielschichtiges Thema. Was einerseits ist es so, es gibt ältere Studien schon, die sagen, wie wichtig das eigene Altersbild für sein persönliches Altern ist. Ne? Dass man sagt, man muss, wenn man zu sehr sagt, Krankheit gehört zum Alter und dann dazu neigt, gar nichts behandeln zu lassen, dass man dann tatsächlich auch ein Alter in Krankheit hat. Jetzt vom Psychiatrischen her, wo Sie ja nachgefragt haben, da ist das der eine Effekt, den wir sehr sehen, die Schwierigkeiten mit diesem Rollenwechsel, darauf hatten Sie ja angesprochen auch, ne, mit der Pensionierung, ne, gerade für Männer, Thema Bedeutungsverlust und so. Niemand hört mehr auf das, was man sagt und sowas. Das ist sicherlich ein Thema. Und dann kommen aber im Durchschnitt viele Jahre, die auch eine relativ gute psychische Gesundheit haben, bis dann wirklich die sehr große Häufung von psychischen Problemen, gerade auch natürlich bei Bewohnerinnen und Bewohnern in den Alters- und Pflegeheimen kommen. Also das ist auch dort wichtig, diese Vielschichtigkeit zu beachten. Stellt sich mir natürlich die Frage, wie ist denn eigentlich die psychologische und psychiatrische Betreuung älterer Menschen in Heimen oder generell? Und so wie man mir gesagt hat, besteht da ziemlich eine Unterversorgung. Dabei
schaue ich schon, das Älterwerden oder generell das Leben mit körperlichen Schwierigkeiten. Das ist eine Herausforderung. Und wenn es fortschreitend ist in der Perspektive, eine der großen Herausforderungen. Und da lässt man das Alter häufig allein. Für mich ist noch ergänzend vielleicht zu den Gedanken von Simone de Beauvoir vielleicht noch etwas. Sie schreibt ja, im Prinzip ist das Altwerden, es gibt eine Verschwörung des Schweigens der Gesellschaft gegen das Alter. Beispiel Gewalt im Alter. Der Bund hat jahrelang, wollte er gar nichts davon wissen, dass das ein Problem ist. Er hat dann eine Studie gemacht, weil politisch Druck wuchs und hat festgestellt, 300 bis 500.000 Menschen über 65 jährlich sind in der Schweiz von Verwahrlosung und Gewalt betroffen. Seine Antwort, er macht jetzt eine Umfrage, ob man vielleicht etwas machen müsste. Das ist für mich wieder Respektlosigkeit, Wegschieben des Alters. Und es passt eigentlich zum Spruch zum Zitat von Hildebrand, das ich mir rausschreiben musste. Er sagt, im Prinzip ist das Altwerden bei uns erlaubt, aber es wird nicht gerne gesehen. Ich glaube, die Politik müsste mehr hinsehen. Mais en même temps, on regarde les images de la publicité qui intègrent aujourd'hui de plus en plus de personnes âgées dans les représentations de marketing. C'est un mouvement qui est un peu contradictoire. On a, par l'effet de masse aujourd'hui, de plus en plus de personnes âgées dans les rues, de plus en plus de personnes âgées qui interviennent dans les médias. Alors c'est vrai qu'il y a une invisibilisation encore de la fragilité, de la maladie, des problèmes psychiatriques, de la déchéance. Enfin, la vieillesse invalide, elle est effectivement cachée, comme la pauvreté. À tous les âges, on cache la pauvreté en Suisse. Là, il y a une vraie similitude. Mais il y a tout de même un changement qualitatif qui échappe encore, je pense, à l'analyse des sociologues et des historiens, de cette présence ambivalente, ambiguë de la vieillesse dans nos sociétés. Yeah. Et je pense que là, il y a un espoir, c'est ça que je veux identifier. Il y a des organisations de personnes âgées très actives. Alors, dans le canton de Vaud, la Vivo depuis les années 50, c'est un groupe de pression active. Les Panthères Grises dans les années 70. Il y a aussi là toute une forme d'organisation, de structuration de lobby des personnes âgées qui est intéressante. Et qui n'est pas que comme la formulation qu'elle employait, notre input là sur le fait que je suis vieux et donc ça veut dire que je vais mal ou que je me plains, mais voilà. Et ça, c'est peut-être un espoir ou en tout cas une source d'inspiration dans nos pratiques. Parce que ça change considérablement aussi la perception dans les soins, mais ça sera l'objet du prochain input, mais ça, de requalifier positivement la vieillesse, ça nous permet de l'envisager et de l'accompagner de manière peut-être aussi plus efficace. Ja, genau, aber die Frage ist eben, wozu werden dann die Alten, so heißt ja diese Veranstaltung, beigezogen, dort, wo es sich ökonomisch verwerten lässt. Aber dort, wo Hochaltrigkeit im Sinne auch von wirklich schwindenden Kräften, geistig, körperlich, das verschwindet dann ganz schnell, vor allen Dingen aus dem Marketing, aus irgendwelchen Marketingkampagnen verschwindet das. Und das glaube ich schon, da haben wir als Gesellschaft, Medien, Sie hatten es ja angesprochen, Frau Heim, ich glaube, da haben wir schon noch eine große Aufgabe, damit diese wachsende Bevölkerung, die wir ja auch aus pflegerisch-medizinischer Sicht, die lassen wir ja auch älter werden. Stellen wir uns vor, wenn wir keine Digitalis mehr verschreiben würden, dann wären ganz viele Menschen plötzlich tot, aber wir verschreiben es, weil wir ja auch eigentlich wollen, dass diese Menschen Teil der Gesellschaft sind. Aber es ist doppelbödig. Einerseits verschreibt man die Medikamente, weil man sie kann, weil sie wirken. Und andererseits verschwinden sie dann aber aus den Medien oder werden in den Medien zum Tsunami. Ich glaube, diese Doppelbödigkeit müssen wir viel, viel ernster nehmen und viel, nicht nur positiv werden, sondern die Realität nehmen, wie sie ist.
Und ich glaube, das kann man mit verschiedenen Maßnahmen. Ich habe neulich auf LinkedIn man kann es vielleicht romantisierend nennen, aber da war ein Bild eines Ehepaars, das im Park eines Pflegeheims spaziert. Und offensichtlich ist sie nicht so gut körperlich und geistig beisammen und er schon. Und das heißt, er besucht sie jeden Tag. Und er wird dann gefragt vom Personal, warum kommen Sie eigentlich jeden Tag? Ihre Frau kennt Sie ja nicht mehr. Und dann sagt er, aber ich kenne sie und sie ist die Liebe meines Lebens. Wie gesagt, es kann romantisierend klingen, aber ich glaube, was anspricht, ist die Wertigkeit, die einem Menschen, der nicht mehr produktiv ist, außer ein paar Stellen zu generieren, die wir gar nicht haben, also diese Menschen am Leben zu halten, müssen ja viel mehr gewichten und bewerten, als einfach nur, dass sie länger leben können mit Medikamenten und Operationen. Also um Frau Heim quasi zu paraphrasieren, Sie haben es ungefähr so ausgedrückt, irgendwie ist es schon erlaubt, älter zu werden, oder? In der Gesellschaft, aber, dann war dieses Aber dran. Wenn ich unser Publikum noch einmal hereinbringen darf, hat es ja verschiedene Reaktionen gegeben. Die eine Frage hier ist zusammen, und das ist eigentlich schon angesprochen, ein Stück weit vorher, Zusammenarbeit der Generationen, welche Formen der Generationen, welche Formen Modelle gibt es, was ist zu beachten, zum Beispiel im Pflegeberuf. Pensionierte Pflegefachfrauen, Männer können unter Umständen körperlich nicht mehr mit der jüngeren Generation mithalten. Wie organisiert man diese physische Zusammenarbeit? Gibt es nicht Konfliktpotenzial, beziehungsweise wo sind die Chancen zu verzeichnen? Also das heißt, wenn man jetzt hier zu differenzieren beginnen würde und zu individualisieren, in welche Schwierigkeiten könnte man hier kommen? Und ein anderer Punkt war noch, wie können wir die Altersstereotypen abbauen, wenn wir gleichzeitig immer wieder auf ihre altersbedingten Einschränkungen hinweisen müssen, um gesellschaftliche oder auch medizinische Partizipation, Inklusion gewährleisten zu können. Und das geht ja ein bisschen einher mit dem vorher schon zitierten Behindertengesetz, dass ältere Menschen zu den Menschen mit Behinderungen gehören. Und jetzt ist gerade eine neue Frage reinkommen. Wie kommen wir zu einem neuen, offenen Verständnis zu uns selbst als unweigerlich Alternde, zu unseren alternden Mitmenschen und zu betagten Menschen, die uns Gesundheitsfachpersonen gegenüberstehen, um sich nicht pauschalisierend Patienten zu nennen? Also nochmal reichhaltige und weitreichende Fragestellungen, die wir hier gehört haben. Gibt es eine unmittelbare Reaktion darauf? Das sind ja Fragen auch mit den Rollen und Angehörigen, wo wir, glaube ich, noch einmal dann darauf zu sprechen kommen.